Leo. Oh, Leo freut sich. Mhm. Der schnurrt jetzt laut. Du hast dein eigenes Kissen. Ist schön, Tigi? Ja? Sehr schön. Ja? Leo, schön? Ja? Die ist viel brutaler als Leo. Die ist überhaupt nicht am Schnurren. Mhm. Alles gut. Alles gut. Schnucki. Alles gut. Komm nicht wieder. Wenn wir schon einen Kram haben, Mhm. mein Freund. Und du magst dir es nicht, du hast dein Kissen da. Ja, muss aber ihm wieder drauf geben. Das ist frisch. Frisch nass gesauert. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass du dein Kissen nur unter Aufsicht geben kannst. Lass es sein, ich sag's dir. Hier. Tigi versucht das jetzt echt Leo wegzunehmen.